Okay, bin wieder da und sag willkommen im Jahre 2014. Das ist die erste Aufnahme im neuen Jahr. Und wir sind wieder bei die Sims. Und diesmal läuft's wieder eins zu eins ab, weil mir doch in der letzten Aufnahme Audacity abgestürzt ist und ich die komplette Aufnahme nachsynchronisiert hab. Passiert mir hoffentlich kein zweites Mal. Was ist los? Nix ist los. Alle schlafen. Schau hin. Außer die Katzen, die schreien wieder. Scheiße. Geh kratzen. So, wer steht als erstes auf? Die Carla, das dauert noch ein bissel. Der Cole dauert auch ein bissel. Das heißt, ich tu mich spulen, pass auf. Okay, der Cole steht auf. Und der steht schon wieder am Morgen auf. Das ist schlecht, gell? Ich wollt ihn ja eigentlich so schlafen lassen, dass er nachts aufsteht. Und dass er draußen arbeiten kann. Scheiße. Das klappt irgendwie nicht. Was ist das? Sushi? Schon verdorben. Scheiße, muss ich mal wegräumen. Und der muss dann duschen gehen. Baden. Bist sauber, okay. Geht halt baden, geht genauso. Und draußen sollte man dringend wieder einen Garten machen. Und wir müssen ernten, schau, was da dran hängt. Hängen da Limonen dran schon, oder? Da seh ich was. Das heißt, da muss mal wieder die Carla an. Die ist zum Glück noch kein Vampir. Was hat er da? Turmschatten. Da mal weglegen. Was, er hat seinen Grabstein dabei, oder wie? Schön. Weg damit. Der Cole lebt noch. Auch wenn er Vampir ist. Und die Carla, was muss sie als letztes machen? Erst einmal essen. Wenn's aufsteht, muss essen. Aber sie kriegt bloß was Kleines, pass auf. Und zwar darf sie Müsli essen. Und dann muss aussehen, heftig. Eigentlich soll sie ja schreiben. Aber, naja, wisst ja, der Cole macht uns immer Probleme als Gärtner. Wir brauchen, was ist da los? Die Katzen kämpfen schon. Schon wieder mal. Es läutet ein Telefon. Von wen? Von Mikey. Na, von Cole. Bumm, jetzt reißen wir euch zusammen da. Die zerfetzen die. So, geh mir ohne. Was hat er? Was möchte die Valentina Hensler? Eine Verabredung? Abgelehnt. Das ist die alte Schachtel, oder? Wo ist die? Sophia Carlton, nein, das ist die andere alte Schachtel. Wo war denn die? Die da ist, gell? Valentina Hensler. Genau. Die hat eh einen. Die geht fremd. Eine Betrügerin. Gibt's denn sowas? Und er räumt zusammen. Das ist gut. Das ist ganz gut. Jetzt können wir ihn wieder in die Hause schicken. Scheiße, gell? Pass auf, er darf upgraden. Das darf er machen. Dann ist er beschäftigt. Nicht schimpfen, arbeiten. Und jetzt, hey, was ist los? Der Mikey. Der muss doch arbeiten, oder? Snackverkäufer. Der ist in der letzten Aufnahme befördert worden. Und zwar vom fanatischen Fan zum Snackverkäufer. Und der muss essen. Der darf Frühstück servieren, oder? Macht er so. Okay, den Cole lassen wir rumbasteln, dann ist er beschäftigt. Kann er nix anstellen. Eigentlich. Aber bei dem kann man ja nicht wissen. Der bringt sich selbst beim Upgraden, bringt er sich noch selber um. Er kann die Post holen. Un er muss, wann muss der aussi? Um 15 Uhr muss er arbeiten. Das heißt, er muss um 14 Uhr fahren, da steht's eh. Okay. Die Carla, die muss erst mal essen gehen. Und sie muss, pass auf, haben wir vielleicht Melonensamen? Haben wir nicht. Kopfsalat haben wir auch nicht dabei. Was haben wir da vorn? Knoblauch. Da müssen wir noch einen anpflanzen. Sie muss aber erst einmal gießen. Das gießen und da hinten muss gießen. Paprika, oh, die schauen schlecht aus. Was haben wir da? Kartoffeln. Okay, die Kartoffeln müssen wir abernten und eine können wir anpflanzen. Da her. Zwiebel. Genau, jetzt pflanzen wir an. Da haben wir Karotten. Müssen wir bei Gelegenheit abernten. Wir müssen einiges abernten. Und da kann man eigentlich verkaufen, pass auf. Äpfel brauchen wir nicht, oder? Äpfel haben wir noch, genau, haben wir. Also raus damit. Limonen. Ja, die kann man natürlich einpflanzen, kriegen wir neue Bäume, aber brauchen wir nicht. Sonst haben wir grad mehr Arbeit. Glückwunsch, der Karl ist befördert worden, oder wie? Bauer, er ist Bauer. Er ist befördert worden. Und tut noch nicht mal was dafür. So, was hat er jetzt angestellt? Ach so, diesmal war's der Mikey schuld. Waschbecken kaputt. Scheiße. Wer schreit? Wenn wir mal schimpfen da. Das schalten wir mal aus da, die Katz schreit. Der Karl kann sich da gleich mal drum kümmern. Der kann das. Der Mike hat ein Bier gekriegt, und zwar das von der Carla. Burgen, mehr als bloß Zinnen. Kann er bei Gelegenheit lesen. Okay, der schimpft die Katz. Richtig so. Oh, da läuft alles über, schön. Ganze Bad geht über. Scheiße. Und es war nicht mal der Karl schuld. Der muss ja bald fertig sein. Was tut er eigentlich? Selbstreinigend. Ach so, das ist gut. Dann brauchen wir dann nämlich die Wanne nimmer putzen. Analysieren. Das haben wir noch gar nicht gemacht, gell? Könnte mal der Mikey machen. Der war doch in China. Vielleicht ist er wertvoll. Was hat er gemacht? Ach so, das Upgrade, okay. Die Badewanne hat er verbessert, gut. Jetzt muss er grad noch das Waschbecken richten. Sonst haben wir bald ein Aquarium. Der Wert liegt bei etwa 118 Simoleons. Naja. Können wir es genauso gut im Garten lassen. Waschbecken repariert. Gut, regt das. Ja. Er flucht, aber er hat diesmal was richtig gemacht. Da kann der noch, oder? Weil er grad dabei ist. Lautsprecher verbessern. Nicht, dass ihm langweilig wird. Okay, die Carla is ach wach. Hat gessen und muss jetzt aussi. Sie muss sich um den Garten kümmern. Der Mikey muss jetzt fort in die Arbeit. Okay, Fahrgemeinschaft ist da. Und er ist schon auf dem Weg. Der hat wahrscheinlich einen kleinen Stromschlag gekriegt schon. Aber er ist Vampir, der holt das aus. Müssen wir grad sie beobachten, was sie da draußen tut. Er bastelt, was kann er eigentlich noch sonst noch basteln? Wollen wir mal schauen. Den Kühlschrank kann er nicht verbessern. Was ist mit der Spülmaschine? Leise laufen, hey, das ist, wart was. Das kann er bei der Waschmaschine nicht, gell? Wenn die mal leise wird, das wär die Sach. Das geht nicht. Scheiße. Okay, sie gießt grad den Garten, sie soll eigentlich grad das gießen, was am Verwelken ist, damit's wieder grün ist. Dann muss da die Kartoffeln und die Zwiebeln einpflanzen und ernten. Wer ist denn das da? Carlos Lott Paparazzi. Was möchte denn der schon wieder? Mikey ist nicht daheim. Pass auf. Nimmer gießen. Wird erstmal gepflanzt. Weintrauben haben wir nicht, gell? Okay, das hat er gepflanzt. Mit dem besten Düngemittel. Kannst du mal machen. Und dann ernten. Wir könnten eigentlich, da kann man noch was hinpflanzen, oder? Da zwei Stück. Wär noch möglich. Ich hör einen Hund. Wir haben keinen Hund. Außer unsere Katzen haben was dazugelernt. Reine machen im Stadion. Bleibe länger an der Arbeit, um die Beziehung zu deinen Kollegen zu verbessern. Okay. Können wir machen. Was möchte denn er? Schaut mal zu, schön. Kannst mir genauso gut helfen. Und der Cole hat den sechsten Level erreicht. Im Geschick. Hat er das schon verbessert, oder wie? Upgrade, unzerstörbar. Ach so, da ist er noch gar nicht fertig. Ernten, ja genau. Jetzt soll sie abernten. Und zwar alles, was geht. Sag mal, was tut die Katz da? Die zerlegt mein Ding schon, mein Stuhl. Hör auf damit. Sonst fliegst du raus. Du hast einen Kratzbaum. Was, bist du schon fertig? Soll sie mich duschen? Okay, soll ich duschen. Jetzt haben wir Karotten, schön. Geb ich rum. Und der Eiswagen, schön. Der bummelt ums Eck. Wobei, die Carla kann eigentlich mal wieder schreiben gehen. Pass auf. Jetzt wieder dann Nacht, da kann der Cole wieder rausgehen. Der Vampir. Und sie schreibt jetzt einen Schundroman. Damit Kohle einekommt.